Hoi zusammen, ich bin der Game Rocker und ich habe Hunger. Und weil ich Hunger habe, habe ich jemanden geholt, der rauskommt beim Essen. Hoi Judy! Ja, Essen ist meine Main-Kompetenz, das ist definitiv so. Hallo, Game Rocker, ja, wir vereinen unsere Kompetenzen in einem gemeinsamen Projekt. Genau. Bin gespannt, was uns erwartet, weil wir wollen nicht verhungern, so wie es aussieht, oder? Ja, wir probieren es zumindest, ja. Also wir wollen aber sicher nicht zusammen verhungern und ja. Was heisst denn das? Also wenn du verhungerst, ist okay und wenn ich verhungere, nicht? Ja. Also nur einer verhungern? Ja gut, Hauptsache jemand verhungert. Okay, machen wir das. Aber gemeinsames Ziel. Dass alle anderen Zuschauer nicht verhungern. Weil wir machen ein kleines Testding, in dem dass wir gleichzeitig streamen und aufnehmen, und ich habe keine Ahnung, ob das funktioniert. Ich bin gespannt. Wir werden es dann herausfinden. Aber lass uns doch jetzt einfach mal zocken. Genau, kann ich auch wieder sagen. Legen wir los. Wer nimmst? Ja, machen wir wieder so einen Test. Ich nehme den Wilson, Mr. Bart. Der Wilson? Also, wenn du der Wilson bist, ich könnte eigentlich mal der Wes sein, der Stille, der würde so zu mir passen. Der kann nicht reden, hat Schwierigkeiten zu überleben. Passt perfekt zu dir, wenn er nicht reden kann, ja. Eben, gell. Nein, aber eigentlich, ich spiele gerne die Wendy. Ja, Wendy ist cool mit dem Geist. Nimm dir. Die Hinterbliebene, das klingt eben auch so cool. Schnapp sie dir. Nein, die ist gut. Mit dem Geist kannst du ja super unsere Netzli farmen. Das ist gut. Also, du, ich höre schon, du kommst raus in diesem Game. Ich habe es irgendwie vor 2 Jahren zum letzten Mal gespielt. Und die Wendy winkt mir zu, finde ich cool. Hoi Wendy! Ist gut, können wir go? Ja, ich bin schon lange drin. Hey, ich Ah, habe du schon bist schon lange Brimstone. drin. Ja, sag doch etwas irgendwie. Kommen erst jetzt? Hallo! Hi! Judy! Du bist der Wilson. Bei dir ist alles Standard. Du hast Ja, da ich bin der mit der nichts, coolen Frisur. Okay, yes. Und ich kratze mich schon mal im Ohr, das ist gut. Jetzt, wodurch gehen wir? Kann ich dich eigentlich gerade verschlagen? Geht das? Besser im Ohr als in der Ah, Nase. hey, So, ey, weg da! Also komm, Komm wir da haben, hin, komm der da Server, hin. der läuft jetzt schon länger, Warum das werden heisst, da nicht angekrapscht? Das wir ist sind schon in klar. der Abenddämmerung. Und darum Was? müssen wir jetzt so ein bisschen vorwärts machen. Ja, weißt du, der Server war schon aktiv gewesen, während wir dann noch am Plappern waren. Aha. Das heisst, wir müssen jetzt da unbedingt noch schnell so die wichtigsten Sachen machen, damit wir die erste Nacht nicht gerade sterben. Das heisst, ich sammle mal ein paar Blümchen, hä? Das ist sicher wichtig. Blümchen sind extrem wichtig für den Hippie-Look, aber fürs Überleben Eben, im gell? Moment nicht gerade so. Wie viele Blumen brauche ich, dass ich kann Hippie sein kann? 12. 12? Ja. Okay. Oh, was ist da? Nimm saftige Beerenstrauch. Was ist denn das? Ja, eben, du hast ja gesagt, geil, Spezialist mega. und so. Ich habe es jetzt auch schon mega lange nicht mehr gespielt und Hey, da es hat gibt mega Beeris gegeben. Das ist ja voll geil. Die sind neu, Das ja, sind die kenne ich grosse auch noch nicht. Himbeeren. Hammer! Ich sehe schon, da hat es wirklich ein paar Updates gegeben. Ah, hoi Vogel. Seit ich das letzte Mal gegamet habe. Du, aber ich weiss noch, ich brauche eine Axt, gell? Und für das braucht man doch irgendwie gewisse Steine. Wo finde ich die Steine? Bei mir oben liegt einer. Ich habe schon eine Axt und bin schon fleissig am Holz machen. Ich bin immer noch am Gras sammeln. Gut, lieber Gras sammeln als Gras rauchen, oder? Das ist jetzt eine Fangfrage, oder? Nein, wir nehmen da lieber noch ein bisschen Beere zu uns. Die finde ich gerade voll geil. Saftige Beere. Yeah. Ah, die haben so einen Stein. Yeah. Jetzt kann ich mir auch so eine Axt machen, gell? Genau, ich glaube, das Sehr gut. Wichtigste haben wir jetzt mal Schnell für die erste Nacht. Jetzt schauen wir auf, das geht dann schon gleich los, dass wir noch ein bisschen in der Nähe sind, damit wir noch ein Feuer machen. Oh, jetzt habe ich da vergessen, das Gras mitnehmen. Fick. Wo ist meine Axt? Ich habe doch eine Axt gemacht. Wo ist jetzt die eine? Habe ich sie nicht gemacht? Das fragst du mich, schau im Stream. Jetzt habe ich sie erst gemacht. Wieso erst jetzt? Hey, das dauert aber bei mir. Oh, da hat es wieder so Steine. Die brauche ich auch noch für mehr so Sachen, gell? Also, weißt du, die Grundressourcen, die müssen wir jetzt eh mega einsammeln. Also, das heisst Holz, Gras und da die Blumen. Stöckchen und so. Ja, Blumen sind jetzt eben für die Hippie-Hut, sonst brauchst du im Moment nicht. Der ist einfach Ja, gut also zum ich bin gerne Hippie, vor allem wenn ich so die, wie heisst sie, Wendy spiele, oder wie heisst sie schon wieder? Wo bist du eigentlich? Ja, jetzt haben wir jetzt wieder super Oh shit, gemacht. es wird Hä? schon dunkel. Ja. Wo bist du dort hin? Ah, Scheibe! Ich kann keine Fackel machen. Ich werde sterben. Ich hätte jetzt Ich zwar bin schon das Feuer, gestorben. Aber wo bist du? Irgendwo. Das haben wir sicher Devan, gemacht. Zeig dich! Autsch! Das kannst du vergessen. Scheiße, ich bin im Fall schon der Geist. Ich geistere schon im Zeug rum. Und wir haben noch nicht mal Tag 2. Also Ja, das haben wir ist, super koordiniert. Wo bist denn du? Dort hinten. Kann ich jetzt einfach zu dir kommen oder wie kann ich mich wieder beleben? Das Problem ist, in der Nacht solltest du jetzt nicht wiederbeleben, weil dann stirbst du eh grad wieder. Ja, das ist klar, darum komme ich jetzt mal zu dir. Ich Komm komme mal zu mir, Angst ja, machen. genau. Ah, ich habe dich gerade. Bin gerade bei dir. Ich glaube, das Geht tut nicht so mehr. Meiner geistigen Gesundheit nicht gut, wenn du da rumgeisterst. Mal schauen. Hallo, siehst du mich? Ah, okay. So, Also, kannst jetzt du gehen wir mich zum jetzt wiederbeleben? Ja, noch nicht, weil für das habe ich noch nicht die nötigen Zutaten, aber wir gehen jetzt zum Portal zurück und dort kannst du dich jetzt wiederbeleben. Aha, ich muss zum Portal. Ach Mensch, du hast ja da schon alles abgraset. Ja, logisch. Mensch, Jetzt ich sehe schon, ich habe wieder Von mal nichts kommt keine Chance gegen dich. Wir spielen ja kooperativ. Wo ist das Portal? Ah, dort. Ich laufe einfach dir nach. Hä? Hey, das war meine Beere gewesen im Fall. Nee, du, ein Geist braucht keine Beere. Da. Jetzt beim Portal solltest du eigentlich wiederbeleben können. Probier mal. Du kannst rechts klicken oder links klicken oder sonst irgendwas. Verfolge. Ja, Ah, wenn etwas ah, ah. passiert, da bist du wieder. Yeah, Game Rocker wurde wiederbelebt. Aber jetzt habe ich nichts mehr. Hä? Jetzt habe ich alles abgegeben. Also alles, was ich gesammelt habe, habe ich auch verloren. Und da kommt schon wieder ein Geist. Ah, Mensch. Ich bin jetzt gar nicht sicher. Kannst du nicht an der Stelle, wo du gestorben bist, liegt da nicht irgendein Beutel rum oder so? Müsstest du mal auf der Karte schauen, ob es dort etwas anzeigt. Wo Ich bist du sehe gestorben? Du nichts. bist irgendwo da unten gestorben, oder? Ja. Da vielleicht. Ja, okay. Ich geh mal schauen, aber es wäre jetzt ein riesen Zufall, wenn das Nur mal, da unten liegt irgendwas. Schau da, da liegt ziemlich viel Ware. Ja, das Oh ja, muss da das ist liegt ja noch mega viel. deine Geistblumen und so. Alles nehmen. Alles nehmen. Nimm da jetzt da alles. Bitte schön. Nein, nicht das Skelett. Das Rüebli wette ich gern. Mach auf die Leertaste. Leertaste, Was? das sammelt alles ein in der Umgebung. Leertaste? Ja. Dein Freund Leertaste. Aha. Das ist auch wieder ein super, super Hinweis. Danke vielmals. Was brauche ich noch? Du, jetzt sammeln wir einfach mal alles ein und dann suchen wir uns irgendwie einen Platz, wo wir eine Basis bauen können. Das heisst Holz, Futter vor allem, das heisst Don't Starve. Feuerstein, Zweig, Gras, das einfach mal einsammeln. Der Rest ist nicht so wichtig. Also etwas habe ich auf jeden Fall gelernt. Ich gehe nicht mehr zu weit weg von dir. Nimm das Holz mit, Mädchen. Oh, Blumen. Ah, geil, ich kann jetzt da so einen Hut machen. Wo mache ich den Hut? Wo mache ich den Hut? Ich wollte so einen Hut haben. Vermutlich dort, wo das Hutsymbol ist. Ah, ja, da, hä? Ah. Yeah! Cool! Genau so soll es sein. Sonnenhut brauche ich. Du, aber da ist ja fertig. Da hat es nur noch ein Skelett am Boden. Ja, und Seil, das ist gar nicht schlecht. Da haben wir schon mal ein bisschen fortgeschrittene Ressourcen. Hast du die Falle gestellt dort? Nö, die ist da gelegen. Das ist da von dem armen Skelett, der da gestorben ist. Aha. Aber die nehmen wir mit, die Fallen, oder? Ja, okay. Also ich habe sie dabei. Habe ich da noch schnell meine Hippie-Hütli? Ah, da hat es nochmal eine Blume. Was sind das? Beere? Ah, die sollte ich vielleicht mal essen. Hä? Das wäre vielleicht noch gut für meine Gesundheit und für mein Herz. Weil mein Herz ist irgendwie gerade ein bisschen angeschlagen. Verletzt. Hast mich verloren? Hast mich betrogen? Wieso hast du so einen Blumenkranz? Ich habe viel etwas Ja, Cooles. das ist der Hippie-Hut. Was hast denn du mit deinem Eben, Blümchen viel gemacht? cooler. Du hast einen Strohhut. Der Hippie-Hut hat eben den Vorteil, dass du deine geistige Gesundheit wiederherstellen. Und der Strohhut, der bringt dir eigentlich nur etwas, wenn es regnet. Aha. Dann hätte ich sollen einen Hippie-Hut machen und keinen Strohhut. Hä? Aber das kannst du noch, weil Blümchen hast du sicher noch. Es fehlt mir noch eins. Da hast Meine mir du hat's jetzt gerade weggenommen. Nein, da Dort. ist der Aber das da oben ist meine. Da, Blume. Nein, das ist meins, das ist meins, das ist meins. Hau ab. So, also, wo ist der Hippie-Hut? Da. Jetzt werde ich den anlegen. So geht das. Yeah, So. genau. Ich brauche nämlich geistige Gesundheit. Hey, das war mein Zweig gewesen. Du nimmst mir alles weg. Das ist nicht lustig, wenn ich mit dir rumlaufe. Ja, jetzt locker bleiben, es ist kooperativ. Das heisst, wir teilen sowieso alles. Gut, okay. Und ich lasse mich von dir führen, weil du weißt ja sicher, wo wir es lassen, oder? Ich habe noch keine Ahnung, ich kann nicht von der Karte auch nicht, aber im Moment müssen wir einfach wirklich noch so die Basisressourcen haben. Und das ist Holz. Holz, Zweig, Gras Und Beere. Und Feuerstein. Und Futter, logisch. Futter immer. Und Blumen. Blumen brauchst du jetzt nicht mehr, das hast du in deinem Hippie-Hut. Ich will gleich Blumen haben. Ich bin eine Frau, ich finde das schön. Frauen wollen Blumen. Komm, hau jetzt den Baum runter da. Hey, der Typ mit der Leertaste ist also wirklich gut. Der ist super. Ah, ich freue mich, wie du ohne dem hast können leben. Also, da hast du schon wieder alles abgraset. Ja, das Spiel ist oft am Anfang ist ein hoher Stress, du musst oft vorwärts machen. Wo bist denn du schon wieder? Dort unten. Wieso bist du nicht rauf? Ich will da rauf. Da. In den Norden rauf. Weil da im hellgrünen Gebiet ist alles so ein bisschen gemixt, da hast du eigentlich alles von den Basisressourcen, die wir brauchen. Ja, und da oben hat es Spinnen, von denen Dort will im ich gerade Wald. nichts wissen. Dort hat es Spinnen, genau. Wobei, du musst mal schauen, wenn jetzt dein Geist bereit ist, zum beschworen zu werden, dann können wir eine Spinne killen, weil der kommt immer dann, wenn man das Opfer da bringt. Also Holz habe ich jetzt im Fall schon recht viel. Ja, Holz haben wir, glaube ich, für den Moment genug. So, jetzt geht es bald wieder in die Nacht hier. Wir müssen mal schauen, dass wir in der Nähe sind. Warte jetzt mal. Zweig. Zweig habe ich recht wenig. Wie sieht es bei dir so aus? Ich habe 7. Der Grundstein für eine glorreiche Basis, 7 Zweig. Ja, ich weiß nicht, wie viel brauchst du denn? Ja, unzählige. Unzählige. Ach Mensch. Ja, ist egal. Also können wir im Wald nachschauen. Ich würde sagen, wir schauen da uns jetzt da mal ein bisschen die Steppen an. Weil ich mache ganz gerne Basis in der Steppe und das aus dem einfachen Grund, Oh, weil, da hat's Gold. Oh ja, Gold müssen wir unbedingt haben. Hast du schon einen Pickel? Ich weiß gar nicht, ob ich einen machen kann. Ah, ja, ich kann einen machen. Schon gemacht. Jetzt möchte ich den gerne hier hin tun. Wieso geht das nicht? Mein Inventar ist voll. Der Klassiker, so, jetzt wird eh gerade Nacht. Ich mache mal das Feuerchen. Ja, bitte. Schnell. Hey. Gut. Okay. Ich fange hier mal an zu pickeln. Genau, Stein ist ganz wichtig mit Gold. Ich kann nichts mehr tragen. Ich habe zu viele Sachen. Was hast denn du Ich da muss so ein bisschen vieles? Sachen loswerden. Hast du Seile? Komm, ich gebe dir mal die Seile. Ja. Wie geht's, Judy? Übrigens, wegen Futter, es ist immer von Vorteil. Gut, Samen brauche ich nicht, ich mache ja weg. Wenn du das Essen Oh, zuerst verdammt. kochst, Ja, ich merke es gerade. Kann man mal aus dem Feuer raus da? Ja, komm du mal aus dem Feuer raus da. Gott verdammt, ich komme da gar nicht an. Wo haben jetzt meine anderen 7 Beeren hingerührt? Mist. Die hast du mir gegeben. Ich habe da so verdorbene Beere, da kannst du wieder haben. Ja, ich wollte sie kochen. Aber du bist im Weg gewesen. Ja, schau mal, da Hey, mach liegen doch, geh mal Aber aus die dem sind Weg. alt. Ich will da jetzt mein Rüebli kochen. Schau mal, ob die wieder gut werden, wenn du es kochst. Sonst kannst du das eh gleich wegschmeißen. Es werden es. Ich has schon probiert. Ich tue mal da ein bisschen für Food schauen. Hä? Ist gut, schaust du für alles andere? Ja, genau. Ich tu grad mal schnell das ganze Spiel lösen. Ja, wenn du mach Futter das, das machst. finde ich gut. Und ich als Frau tue kochen. Ey, was ist das da? Klassische Rollenverteilung. Bring dir dafür ein Blümchen mit. Dürrpflanzenbaum, den pflanze ich jetzt hier mal. Komm. Da holen wir uns da noch ein bisschen Gras. Was ist das da eigentlich? Abigails Blume. Ah, das ist meine Blume, hä? Ja, schau mal, ob die schon ready ist. Ich glaube, wenn sie Wie mach ich das? untersuchen, Rechtsklick Untersuchen? drauf machst, Ah, geil, dass ist fast hier. sie- Ja, dann braucht es noch ein bisschen. Lohnt sich auch, die normalen Steine zu klopfen? Im Moment nicht, weil es hat so viel Gold. Da kommt auch immer noch Stein raus. Aber ich glaube, ich habe jetzt eh schon mehr als genug zusammen. Ah, jetzt habe ich schon wieder keinen Platz. Weißt du was? Ich tue die Falle hier hinstellen. Weil da wird zwar niemand kommen, aber schießt mich jetzt gerade an, dass ich jetzt da das Zeug muss umtragen. Ja gut, da oben haben wir mega viel Stein, das ist super. Dann, ich gehe jetzt wieder zurück in die Steppe. Und schau mal, ob wir Oh, dort jetzt habe ich hinten ein den schönes normalen Plätzchen Stein finden. abgebaut. Das tue ich da mal fallen lassen. Weil ich hätte eigentlich noch da die Feuersteine haben. Wo bist du wieder einmal? Ah, dort unten. Dort hat es noch einen Geier. Und da hat es noch einen goldigen Stein, den nehme ich. Wow, da hat es noch viel so goldige Steine, ja. Ist gut, ich tue die einfach mal ein bisschen abbauen. Bauen. Ja, Gold ist immer. Ist immer jedem gut, oder? Spiel. Selbst der ist nicht dauerhaft. Was ist jetzt passiert? Das ist nicht dauerhaft. Das ist Dings kaputt, die Axt, die Pickel. Ja, in dem Fall. Muss ich eine neue haben, oder? Mhm. Nein, nicht die Axt. Ah, du bist ein Depp. Der Pickel. Aber die Axt ist auch fast kaputt, von dem her gesehen. Kann ich, wie bei 7 Days, die Axt auch wieder verwerten? Wie heißt das? Nicht verwerten, sondern Reparieren. Reparieren, nein, zerlegen. Das wollte ich sagen. Nein, die zerlegt sich ja selber, wenn sie kaputt ist. Du sie einfach ganz, ganz aufbrauchen, dann ist sie von allein weg. Ja, ich kann das nicht brauchen da. Nein, fahr ab. Braucht die Axt nicht. Ich will da noch ein bisschen Gold. Bin Gold geil. Elender Kapitalist. Ja. Heute schon. Morgen wieder nicht mehr. So, wo hat's da noch mehr Gold? Da hat's ja noch mega viel Gold. Cool. Also ich glaube, da unten können wir eine coole Basis bauen, da hat es mega viele Hasenlöcher. Der Grundstein von der Ernährung. Ich habe gemeint, das seien meine Beere. Das enttäuscht Die mich also. Verdorbenen. Ja, das kommt jetzt noch auf politische Gesinnung drauf an, oder? Ich meine, wenn du jetzt auf vegan machst, dann isst du Beere. Ich würde mich da den Hasen gütlich tun. Ja, aber der weisst, das funktioniert nicht. Jemand, der vegan ist oder Vegetarier und jemand in einer Zweierbeziehung, wo kein Fleisch isst, das kommt meistens nicht so gut. Tja, darum heisst es Don't Starve Together. Jawohl. Ist gut. Okay, ah, da hat's noch einmal Gold, das langt schon noch. Was? Jetzt ist die schon wieder am Arsch, die Axt. Mensch, der Pickel. Hast denn Schau du mal jetzt schnell. da irgendwo noch ein Feuer gemacht? Ja, schau mal schnell auf die Karte. Da, wo ich stand, da habe ich jetzt den Grundstein für unsere Basis gelegt, in Form von Steinfeuer. Dass du dir das mal einprägst. Ja, ich komme. Da hat so viel Geiers rum, das ist gar nicht meine Welt. Das Komme ich ist egal. richtig? Ah, du bist mega weit hin. Hey. Bis ich bei dir hin bin, da bin ich ja 10 Jahre Ja, älter. es geht noch ein Moment, bis Nacht wird. Dü. Ah, warte schnell, da sind wir ja. Gras holen. Sehr gut. Ah, du hast da schon Zeugs gebaut. Baue mal eine Kiste, dass ich da Zeugs rein tue. Du kannst das Zeug einfach auf den Boden schmeißen. Am Anfang machen wir keine Kiste, weil es gibt viel wichtigere Sachen zu machen. Kann ich jetzt die da nicht mehr kochen? Nur klar. Die sind nichts mehr wert. Die rühre ich weg, in dem Fall. Aber schmeiß Also, auch da in die Nähe. Aus dem vergammelten Zeug kann man noch Dünger machen. Was ich dir jetzt empfehle, ist da bei dieser Wissenschaftsstation, dass du dir mal einen Rucksack baust, dann hast du ein bisschen mehr Platz. Ein Rucksack. Ein Rucksack. Gut, den finde ich natürlich nicht. Beim Überleben, das ist da die Schlinge. Bekleidung. Strukturen, Kampf, Wissenschaft, Nahrung, Überleben. Wahrscheinlich da, hä? Genau. Nein. Doch, Überleben. Dort ist er. Ich sehe nur einen Kompass. Und sonst gar nichts. Licht, Werkzeuge. Wissenschaft. Ich finde es nicht. Strukturen, Stromuhr wollen wir gerade nicht. Die Truhe brauchen wir gerade auch nicht. Seil, Bretter, Stein. Hey, ich finde es im Fall nicht. Kann sein, dass du vielleicht nicht alle Zutaten hast. Du brauchst für das vier Zweig und vier Gras. Ja, ich habe keinen Zweig. Das könnte dann liegen. Aber bleib. Nein, nein, nein. Es wird bald Nacht, auf zur Warnung. Ich würde jetzt in der Nähe vom Feuer bleiben. Wenn du ein bisschen Holz hast, wäre cool, wenn du nachher könntest Holz nachschütten. Anheizen. Ah, Ja. Heiz mal ein. So. Meinst du so? Nein, lange. Ist gut. Tipptopp. Okay. Ich brauche aber noch in dem Fall Zweige, dass ich kann mir einen Rucksack machen kann. Ja, ich habe keine Zweige mehr. Morgen machen wir dann mal eine Zweigetour. Ich habe jetzt gerade noch eine Schaufel gebaut. Da können wir nämlich das Zeug ausgraben. Ziel ist sicher, dass man so die grundlegenden Ressourcen rund um die Basis abpflanzt. Da müssen wir nicht immer das Zeug zusammensammeln. Und wir müssen morgen unbedingt anfangen mit Hasenlöchern. Also mit Fallen. Damit wir da einen Grundstein für die Ernährung haben. Okay. Weißt du was, ich kann den Salpeter hier schnell aufnehmen und wieder anrühren, weil ich habe genügend davon. Dann habe ich hier einen Axt. Ah, einen Pickel habe ich mir wollen noch machen. Du brauchst wahrscheinlich auch Zweige dafür. Ah schon? Weiss nicht, ich habe einfach mal einen gemacht. Wie sieht es eigentlich da mit Nahrung aus? Ja, meine Gesundheit leidet am meisten. Ah, die Was hast du blöden da? Stein? Beeren, die gehen so schnell kaputt. Also das sind so Sachen, die du nicht musst mitschleppen musst, oder? Du kannst einfach den schmeißen oder kannst den Stapel kombinieren, dann lagern wir das mal. Warte, ich tue da noch schnell ein bisschen Bäumchen pflanzen. Die brauchen wir dann sicher auch irgendeine. Ah, ich habe ja da einen Pickel. Okay. Gut, was haben wir da noch? Samen. Kann ich die essen? Bringt mir das etwas? Ja. Ah, weißt du, den Hut brauche ich eigentlich auch nicht. Den lasse ich auch mal da fallen. Hey, da hat es einen Has. Hoi, Has. Also, Zweige. Ich gehe Zweige sammeln. Hä? Ist gut. Ja, also ich auch. Wir brauchen unbedingt Zweige. Zweige und Gras brauchen wir jetzt hauptsächlich, damit wir können Hosenfallen machen. Also da bin ich lieber auf Gras. Das ist ein angenehmeres Gefühl als auf Zweig. Nice, nice. Da geht's im Fall ab mit dem Gras. Also ich sammle einfach nur Gras. Bist du der Zweiger? Ja, wenn ich finde. Ich tue da oben einmal durch den Wald anzünden, damit wir ein bisschen Asche haben. Kohle meine ich. Hast du noch keinen Zweig gefunden? Nein, es ist ganz ein komisches Ding. Es gibt ja nur die komischen neuen Bäumchen. Ich glaube, wenn man die fällt, gibt es so eine gewisse Anzahl Zweige. Hey, die Hasen fressen uns da unser Futter weg. Unsere saftigen Beere. Fahren ab, ihr Hasen. Echt? Du hast ja. Gut, die sind eh schon halb vergammelt gewesen. Ja, ich habe jetzt einmal gerade mal einen gekillt. Verdammter Hase. Geht gar nicht. Also, mit diesen Beeren locken wir im Fall Hasen hin. Einfach, dass ich das gesagt habe, schnell. Nimm das Zeug jetzt mal lieber zu mir, weil sonst fressen sie es alles weg. Ah, die saftigen Beeren da sind auch wieder schon verrottet. Also, ja, Hasenfleisch. Tun wir dann in der Nacht kochen, hä? Mhm. Du, Ah, vergiss keine Zweig, ich habe einen. Oh, ich habe zwei. Das heisst, da hat es sicher noch immer noch mehr. Aber die liegen nur rum, gell? Das sind nicht so Dinge, die du kannst ausgraben. Ja, die liegen nur rum. Was soll es denn sonst? Nein, also zuvor, ich weiß nicht, ob das jetzt eine Änderung ist im neuen Spiel. Weil dort hast du so die Zwiegel am Boden gehabt, die kannst du ausgraben und die kannst du eben in der Nähe der Basis noch pflanzen und dann musst du nicht immer um die ganze Karte rennen. Ich hoffe, das geht noch und das wäre sonst recht mühsam. Jetzt muss ich schnell schauen, wo ich bin. Da gehen wir lieber hier runter. Da haben wir noch nie gesehen und da hat sie ja ein paar Zweige. Irgendwo. Ah, da hat sie die Beere, das ist auch gut. Ich bin ja hauptsächlich auf Nahrung aus. Und Gras. Also Gras ist ja eigentlich auch Nahrung. Oder nicht? Kann man Gras Wenn du essen? Kuh bist, sicher, ja. Eben, gell? Gras kann man schon essen. Oder haben wir zumindest rauchen. Die einen rauchen es, die anderen essen es. Ah, jetzt hat ihn fast verwütscht, du Has, komm da hin! Mist, hat ihn nicht verwütscht. Nimm ich halt die. Hey, da hat's mega viel Beere. Muss ich die alle mitnehmen? Oder muss ich ein bisschen übrig lassen für später einmal, falls? Ja, sie vergammeln ziemlich schnell, die Beere. Ich würde die... Gut, die sollten ja wieder nachwachsen. Eben, gell, die wachsen ja wieder nach. Ich esse auf jeden Fall jetzt einfach mal noch eins, ich habe gerade Lust. Du Hey, wirst schon wieder ab, ja, was schau schnell. läuft? Ja, also, die Tage sind noch ein bisschen kürzer wie bei 7 Days. Ja, das kannst du sagen. Hey, jetzt aber bitte mal Zweig wie wieder im 7 Days gezockt. Hm? Ja, gestern wieder 7 Days gezockt, das ist ja so. Ja, Hast du eine Challenge weitergemacht? Ja, der Challenge weitergemacht, wieder mal einisch. Weiss jetzt nicht, soll ich dir verraten, wie es ausgeht? Bist du tot? Ja, also ich habe einmal die Horde 14 easy überlebt, sagen wir es mal so. Die ist jetzt ja kein Problem gewesen. 14 ist Wie ein bist du zweiter, eigentlich? das ist noch keine Politik. Ich weiss nicht, da bin ich bei Tag 50, 60 irgendwo. Ja, viel Zeit auf jeden Fall. Ich habe jetzt auch schon lange nicht mehr gespielt. Ich meine, das hat ja keinen Sinn, wenn ich dort das so für mich allein am Abdrehen bin. Ja, ich bin einfach nicht so schnell wie du, das ist mein Problem. Du, müssen wir langsam wieder zur Retour, gell? Also ich schaffe es eh nicht, ich mache dann irgendwo unterwegs das Lagerfeuer. Ich bin immer noch verzweifelt auf der Suche nach Zweig. Also ich habe ein paar. Ja, ein Nicht so paar. viel, Also, weißt, aber ein paar. wir brauchen das wirklich im grossen Stil. Was du Ja. sich mal, also du mal prioritär schauen, dass du eben mal einen Rucksack bekommst, damit du mehr Platz hast. Und dann solltest du unbedingt eine Holzrüstung bauen und einen Speer. Oh Mensch, das wird wieder kompliziert. Nein, das ist nicht so schwierig. Aber die Holzrüstung macht im Fall wirklich extrem viel aus, wenn es um Kampf geht, um Sachen Schaden. Die absorbiert den grössten Teil vom Schaden. Und so bei Tag 7 bis 10 kommen ja die ersten Hunde. Und Wölfe oder was auch immer, ja. Oder was auch immer, irgend so etwas Balance auf jeden Fall auf vier Beinen. Und wenn du dort Rüstung und Speer hast, dann bist du eigentlich gut gewappnet gegen die. Rüstung, Rüstung. Also eine Grasrüstung soll ich mir machen? Nein, mach eine Holzrüstung. Grasrüstung bringt nichts. Ja, Holzrüstung, für das bräuchte ich Seile. Ah, die hat sie ja da. Eins aber es hat liegt nur mir dort, eins. aber du kannst auch herstellen aus Gras, Seile. Okay, ist das Überleben? Nein. Nein, das ist irgendwie so ein Diamant. Ich komme leider da nicht bei mir. So Veredelung oder keine Ahnung, wie das heisst. Ja, ist gut. Ich habe es gefunden. Also, jetzt hast du gesagt, eine Holzrüstung bräuchte ich unbedingt. Ja, Holzrüstung musst du immer schauen, dass du eine hast. Ist gut, habe ich. Und was noch? Ein Speer, hast Genau. du gesagt? Kann ich nicht machen, weil ich schon wieder ein Seil. Ah. Machen wir halt nochmal so ein Seil. Wird nicht dein letzte gewesen sein. Meinst du nicht? Ich glaube nicht. Okay. Jetzt muss ich das da über tun. Oh, ich brauche. Wie mache ich Feuer? Anheizen. Einfach Nein. Holz, ja. Feuer machen. So. Oh, ich habe fast kein Holz mehr gesehen ich gerade. Mist. Jetzt tun wir da mal schnell kochen. Alles, was ich habe. Mega viel Rüebli habe ich zum Kochen. Ich könnte eigentlich noch eins essen. Hä? Gut, dann tun wir das noch kochen. Wo bist du eigentlich? Irgendwo. Boah, du bist ja mega weit oben. Irgendwo bei den Bienen. Aber ich habe immer noch keine Oldschool-Sträuch gefunden. Ich hoffe, das gibt es noch in der neuen Version. Ja, wird's schon. Sonst Wird's schon. streike ich da gerade, das geht gar nicht. Es kommst ja nicht zu Zweig, wenn du jetzt so einzelne Zweige musst zusammensammeln, das ist ja, geht ja gar nicht. So, ich gehe mal noch ein bisschen Holz klopfen, glaube ich, weil das bräuchte ich jetzt. Und unterdessen, oder gleichzeitig suche ich auch noch nach Zweigen. Hä? Zweige, Gras, immer noch das gleiche Programm. Kommt ja nicht darauf an, ob ich grosse oder kleine Bäume runterhacke. Es gibt natürlich mehr Holz, je grösser der Baum ist. Und für die Tannenzäpfe, die du ja brauchst zum Neupflanzen, macht es auch einen Unterschied. Also nur ein voll ausgewachsener Baum gibt zwei Samen. Und bei den anderen ist eigentlich immer so ein 1:1 Spiel. Wo bist du einer? Da hat es ja Zweige. Wo? En masse, da wo ich jetzt bin. Aua! Ja, also zwei. En masse! Und jetzt habe ich gerade noch einen geholt. Also, ist nicht so, dass ich. Oh, jetzt hacke ich da noch einen kleinen Baum ab. Ja, wieso nicht? Und gibt wenigstens ein Holz. So, also da einer hat sicher noch Zweige. Ja, da hat es ja mega viel. Ich weiß gar nicht, was du hast. So ein Quatsch. Mal da, wo ich bin. Ich habe schon wieder sechs. Was ist das da? Ein grüner Pilz? Geerntet. Ah, den hast du schon genommen wahrscheinlich. Hä? Grüne Pilze, die sind nur in der Dämmerung draussen zum Ernten. Und die musst du unbedingt kochen, bevor sie isst. Die tun dir ein bisschen von deinem Leben abziehen, aber tun dafür geistige Gesundheit wiederherstellen. Nicht so ein Ah, sehr. Psychopilz. Aber schau mal überhaupt bei deinem Geist, der ist jetzt sicher ready zum Oh, warte, ich muss zuerst beschworen etwas zu essen, werden. sehe ich gerade. Verdammt. Nein, aber schau, meine geistige Gesundheit ist im Fall voll. Ich bin im Fall auf der geistigen Höhe wie noch nie. Ja, aber dann wäre es jetzt super, wenn du deinen Geist dabei rührst, weil das zieht dir irgendwie gerade 50 von diesen Punkten ab. Ageil ist bereit zum Spielen, aber sie braucht ein wenig Platz. Genau. Aber warte, ich wollte zuerst noch die Zweige holen, weil da hat es so viel. Aber die liegen die auf dem Boden bei dir? Ja, also es Ja, hat so da wie schon. Untersuche Dürrbaum, Dürrbäume sind es wahrscheinlich, wo du Ja, ich meinst. sehe es. Ich seh's. Nein, das sind nicht die, das ist neu. Das hat es früher nicht gegeben. Früher sind es so kleine Sträucher gewesen. Und das haben Aber bis die jetzt geben kein einziger. Zweige, die Dürrbäume im Fall. Sie liegen am Boden, ich weiß, aber das ist ja nicht sehr Nein, nachhaltig. wenn Wir brauchen die Dürrbäume fällen, mein Herr, gibt's einen Zweig. einen ganzen Zweig. Ui, ui, Einen, ui, ui, ja. ui. Ja. So, soll ich das jetzt mal testen mit dieser Blume? Sie braucht ein wenig Platz. Wie viel Platz brauchst denn du? Du musst ein Opfer finden, du musst Blut vergießen, damit die gute Dame kommt. Hä? Was? Ich muss Blut vergießen. Im Sinn von? Wow, das ist auch neu. Ich habe da einen mega riesigen Bienenstock. Habe ich bis jetzt auch noch nie gesehen. Indem du Scheisse, irgendetwas meine Axt tötest, ist du musst wieder am Arsch. irgendetwas töten. Zum Beispiel Spinnen finde ich recht gut zum Töten. Also wenn du irgendwie so einen einzelnen oder zwei Spinnen lockst, dann legst du die Blume auf den Boden, ziehst die Spinne dort an, wo die Blume ist, und tötest die Spinne. Und dann wird dein Geist geboren. Durch das Blut von einem Lebewesen. Was für Blumen da. Das tönt zu kompliziert für mich. Du hast die Wählen. Ja. Was ist das? Untersuchte verdächtiger Erdhaufen. Ja, lass die im Moment noch, das sind wir noch nicht gewappnet. Tierfährte. Wieso? Spuren einer Bestie. Also, du findest am Ende von der, es geht relativ lang, bis du die Spur abgesucht hast, hast du entweder so ein Rüsseltier, so einen Elefant, wo du jagen kannst, oder es kommt ein Werwolf. Aha. Das wollen wir nicht, hä? Ich würde es wieder im Moment noch sein lassen, ja. Ich brauche noch mal eine Axt. Bitte schön. So, dann tun wir hier noch ein Bäumchen pflanzen. Und Holz brauche ich. Wie viel haben wir? Nur 10 Holz. Wow. Das ist nicht gerade viel, oder? Hat's da hier oben noch irgendein Holz? Ja, oh, ja, schon fast alles abgeholzt. Das ist auch nicht gut. Also, ich habe 26 Zweige. Ist das etwas? Du, es ist etwas, ja, aber es wird nicht lange. Ja, sachte, mein Lieber. Immer schön langsam. Ja, weißt du, für den Moment ist es ja okay. Ich mache mir eh noch ein bisschen Sorgen, wie wir das langfristig machen mit diesen Zweigen. Ja, du musst nicht langfristig denken. Kurzfristig ist gut. Hey, ich habe vor, da alt zu werden. Du willst Da alt hat's werden. nicht, da hat es echt nichts. Das kann doch nicht sein. Es muss doch so blöde Zweige haben. Da gehe ich jetzt noch schnell Holz holen, bevor es dunkel wird. Das längt noch. Du, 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 du. Oh, es wird aber gleich noch knapp, hä? Was sind Ja, das also ich will jetzt keine Weltreise mehr machen. Nein, nein, aber ich nehme da noch die paar Holzsachen mit. Ist Oh, eigentlich dort das oben? Habe ich dort den Wald angezündet? Ich finde, da müssen. Ah, du hast da den Wald angezündet. Ich sehe es, ja. Ja, die müssen wir unbedingt. Ah, also die blöden, teuren Bäume, die scheinen irgendwie die Zweige fallen zu lassen. Aber das kann ja nicht sein, dass wir jetzt die ganze Zeit müssen da die halbe Karte rennen, um so Zweige zu sammeln. Wo bin ich? Ah, da. Feuer machen, hä? Wäre vielleicht nicht schlecht. Holzklotz. Ist das... Aha, da ist etwas an. Hä? Heiz mal an. So. Mach mal. Ah, ich drücke immer die falsche Taste. So, okay. Dann tun wir da noch schnell ein paar Bäumchen pflanzen. Das ist sicher auch in deinem... Hä? Wieso bin ich jetzt rausgefallen vorhin? Geh weg, du blöder Rab. So. Jetzt sind die da schon wieder verreckt. Da könnte man wieder ein bisschen essen. Brauchst du etwas zu essen? Nö, habe ich genug. Gut, sehr schön. Was ist eigentlich da das letzte noch? Irgendein Amulett oder etwas? Ah, Das ist das Amulett, ja genau. Gut, okay. Also jetzt müssen wir mal ein bisschen vorwärts machen mit Nahrung. Stein. Was muss ich eigentlich noch haben? Ich mache mir mal ein paar Seile. Goldklumpen. Nein, warte sonst noch mit der Seile, weil wir müssen jetzt unbedingt Hasenfallen machen und für das brauchen wir massenhaft Gras. Also Hasenfallen. Ja. Am besten machst du Hasenfallen. Die finde ich da. Soll ich mal zwei machen? Warte, wo sind die Hasen? Da unten irgendwo? Wo sind sie Ja, gewesen, schau, oder? da hat's überall Löcher. Ich würde sagen, wir müssen mal schauen, dass wir so 10 Fallen aufstellen. Ja, so 10. Brauchen wir mindestens, glaube ich. 2 Längen. Also gut, du hast mich überzeugt, wir machen noch mehr. Aha, jetzt habe ich es gecheckt. Was brauche ich für das? Zweig und... Ja, was auch immer. Also gut. Da noch eine. Hast du noch Wunsch, wo ich sie sonst noch hinstellen soll? Da vielleicht noch. Jetzt hier unten noch Löcher. Ja, da tun wir noch. So, das muss länger. Was machst du da für einen Schmortopf? Ja, zum Kochen. Ah. Und was kann ich dort rein tun? Im Moment noch nichts. Jetzt müssen wir eben, jetzt brauchen wir... Hey, was machst du da? Schau mal, Tipp, Fallen. Eine Falle machst du immer beim Hasenloch hin. Ja. Okay. Kann ich doch. So, mehr oder weniger. So, jetzt. Mehr oder weniger. Also das heisst, ich brauche noch mehr so von diesen Fallen, hä? Viel haben wir jetzt? Uff, keine Ahnung, ich habe einfach mal ein paar gemacht. Also jetzt mal 1, 2, 3, Kann ich 4. keine mehr machen, weil ich kein Gras mehr habe. Holen wir uns noch Ja, Gras. Gras braucht massenhaft. Ich glaube auch noch, ich habe noch ein bisschen Gras. 2, 3, 4, dann haben wir jetzt schon mal 8 Fallen. Das ist noch nicht genug, sagst du? Ja, also, wir brauchen schon 10, wir sind das Zweite. Und es geht immer ein Zeitchen, bis da irgendetwas gefangen ist, und für das Rezept brauchst du immer 4 Zutaten, also das ist echt nicht unterschätzen. Ja, das ist schon gut. Ich muss mir da schnell mich ein bisschen stärken, glaub ich. Okay, also jetzt haben wir etwa 10 Fallen, das ist super. Und jetzt haben wir den Kochtopf, wir haben die Hasen. Jetzt ist wichtig, dass wir eigentlich die Zutaten nutzen, um etwas Schlaues zu kochen. Die ersten Hasen sind schon der Fall, das heisst, ich habe noch 21 Rüebli plus Hasen, wir können das jetzt Meatballs machen. Oh, da kommt so ein Frosch. Nein, viel Spaß, der will ich in Ruhe lassen. Der kommt automatisch zu mir. Ah, da hat's noch Zweig, das ist auch gut, oder? Ah, der verfolgt mich ja mega, der Frosch. Shit, hau ab, du Frosch. Nimm den Has. Da, nimm den Has, nimm mich. Nimm den Has, du Frosch. Mist, wenn ich den Speer nehme, kann ich den einfacher Hasen fangen. Ich glaub, du kannst dich gar nicht fahren von Hand. Mal, Das ist schnell. ich habe schon im Fall. Mal, ich habe auch schon. Aber ist schon gut, ich weiss, was du meinst. Für das haben wir gefallen. So, dann stellen wir die Falle da grad wieder auf. Wie kill ich den Hase auch schon wieder? Mit rechts klicken. Ja, gut. Also, schau, ich bin jetzt schon am Köcheln da. Ja, ich bin da noch am Gras sammeln und Zweige und Pilz. Sag einfach, wenn du Hunger hast, dann gehst du lieber da die Meatballs essen, das bringt dir viel mehr. Ah, du hast so Fleischkügel gemacht? Ja. Aber nicht gesagt, du sagst Köchin. Was ist da Ja, mit der eigentlich guten schon, aber alten wenn du Mittag Tradition machst, los? was soll ich denn? Dann gehe ich lieber noch ein bisschen, kümmere ich mich mehr ums Gras, also weißt du, wie? Ich nehme das nicht so streng. So ist das mit der Emanzipation. Man hat einfach keine Sicherheit mehr im Leben. Ich bin voller Leere, das ist aber nicht gut. Das heisst, ich habe Hunger. Hä? Wo bin ich? Da bin ich. Du bist an unserer Basis, so wie es aussieht. Hä? Ja. Soll ich auch mal zu der Basis zurückkommen? Das kannst du machen, wie du willst. Wo hast du denn jetzt da? Krass Problem. Schweinehalt? Was wollte ich mit dem Schweinehalt? Ja, die Ah, brauchen da wir im hat's Moment nicht. Ernte Schmortopf. Oh. Okay. Fleischbälleli. Hat's da drin. Du kannst immer kochen, wenn du ein Fleischstück und 3 Gemüse reinschmeißt. Also, wie ist das gegangen? Ein Fleischstück. Und 3 Beere, 3 Rüebli, 3 was auch immer. Pilz. Pilz sollte auch gehen. Ich weiss jetzt nicht, ob mit grünen, aber sicher mit der roten. Ich koche mal etwas. Oh, Holz habe ich genommen. Wieso auch immer. Ich wollte jetzt den Hase hier fahren. Schau so. Ah, komm da hin. Komm da hin, du Hase. Ich schaff das schon noch. Ich schaff das, ich schaff das. Ah, blöder Hase, geht nicht. Okay, komm wieder retour. Hast du noch Hasenfleisch? Nein, ich habe meins verbrötelt hier im Schmortopf drin. Ich hätte noch 6 Rüebli, das könnte man noch verbröteln. Was hast denn du da für einen Galgen gemacht? Da tun wir Fleisch trocknen. Und Also, das ist nicht zu mir. Trockenfleisch ist gut, du kannst Lebensenergie heilen und auch psychische Gesundheit wiederherstellen. Aha. Ah, da hat es noch einen Baum, der will. Du, komm jetzt aber zurück, es wird jetzt im Fall gerade Nacht. Hopp, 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 Was? sonst Oh, wirst du ja, wieder oh, zum Scheiße, Geist. ich seh's. Wow, ja, ist gut, ist gut, ist gut. Ist nichts mit Holz suchen, hä? So, da bin ich wieder. Hallo? Ja, ich mache mir jetzt immer noch Sorgen wegen diesen blöden Zweigen. Ich kann, warte, ich kann. Nein, im Moment 27 ist okay, da. aber wie tun wir das langfristig regeln? Der behalte ich bei dir, weil die brauchst du mal auch zum Werkzeug herstellen. Ich habe im Moment auch noch 36. Das ist für den Moment okay. Ich meine, Gras habe ich Büschel, die können wir jetzt da pflanzen und eine Grasfarm machen. Eine Grasfarm machen. Hoffentlich kommt die Polizei nicht vorbei. Nein, hoffentlich wirklich nicht. Was willst du Aber für wir eine haben natürlich nur Grasfarm? CBO-Gras. Aha, CBD heisst das, glaube ich, auf Deutsch. Aber ist gleich. Scheiße, ist ja wurscht, irgendetwas mit C. Genau. Und B. Hauptsache nicht T. Du, ich habe wirklich keine Ahnung mehr. Was soll ich denn jetzt noch machen? Nochmals. So einen Grasschirm, brauche ich den? Nein. Gut, ich gehe Nein, Holz also, holen. ich würde sagen, wir müssen jetzt immer noch die Standardressourcen. Von denen brauchen wir wirklich noch mehr. Also Standardressourcen sind Holz und Gras. Holz, Gras, Stöckli, Zweige. Das ist gut. Also, ich gehe einfach mal im Grasduft nach. Dann kommt das gut. Und irgendeinmal komme ich ja dann sicher wieder zum Wald. Ah, ich hätte mir sollen eine Schaufel machen. Kann ich mir auch jetzt noch schnell eine Schaufel machen? Geht das? Wenn du sie initial noch nicht erfunden hast, nicht. Du musst ja immer die erste Erfindung musst du bei der Wissenschaftsstation machen. Ach Mensch. Mühsam. Ja, Ach, dann hacken wir halt einfach noch ein bisschen Holz. Und was wir auch noch brauchen können, ist Scheiße von den Buffalos. Ja, aber um die Scheisse kannst du dich kümmern. Ja, was soll das? Jetzt muss ich schon kochen und noch die Scheiße sammeln. Ah, Scheiße, jetzt habe ich keinen Stein mehr, also kein Feuerstein mehr. Jetzt kann ich mir wieder nichts, keine Axt craften. Mal, du hast doch dort am Boden irgendwo einen Feuerstein angelegt. Ja, aber weißt du, ich bin ziemlich weit weg von der Basis momentan. Ja, Feuerstein musst du immer mitnehmen. Immer mitnehmen. Wieso? Ja, eben genau wegen dem. So läuft das in dem Fall. Mhm. Das sind halt von diesen Grundressourcen musst du echt immer was dabei haben, weil die brauchst du ja andauernd. Ah, ich nehme jetzt einfach mal Picke in die Hand, dann geht auch. Mit dem kann ich zwar kein Holz hacken. Ah, da hat es eine Spinne. Wie ist jetzt das gegangen? Warte schnell, wie ist jetzt das gegangen? Also du lässt deine Blumen am Boden, schaust die Spinne an und verprügelst sie bei den Blumen. Okay, also das heisst, ich locke eine Spinne raus. Die kann ich jetzt fallen lassen. Blumen, ja. Spinne So. nicht. Und dann kommen die Spinnen und jetzt kommen gerade zwei natürlich. Ja, das ist halt so. Jetzt nimmst du den Speer und drückst auf F. F auf F. Permanent drücken Ah, jetzt und ist dann sie verprügelst du das Viech. Und was ist jetzt mit der aber geil? Ah, das ist meine Zwillingsschwester. Ja, Und was genau. kann ich jetzt mit der machen? Die folgt dir jetzt überall an und die ist eigentlich sehr praktisch, vor allem in der Dämmerung oder der Nacht entwickelt sie sehr viel Kraft und macht AOE. Das ist eigentlich perfekt in der Dämmerung und in der Nacht. In der Nähe von Spinnenbauten machst du das Lagerfeuer, schaust die Spinnen an, lässt sie von der Zwillingsschwester verprügeln und das lockt nicht mehr an und durch den AOE kannst du tonnenweise Spinnen farmen. Okay. Und das gibt gut Spinnennetzli, Spinnendrüsen, das braucht man, Und wie lange bleibt jetzt da meine Schwester bei mir? bis sie stirbt. Bis sie stirbt. Ah, cool. Oh, aber hätte ich jetzt müssen dann die Blumen wieder einpacken, hä? Nein, sie wird ja aus der Blume raus geboren, also die Ah, Blume ja, gibt es klar, nicht ist mehr. klar. Und wenn sie stirbt, Okay, dann ja, bleibt sie als verstanden. Oh, Blume legst du zurück. mir, da kommen aber gerade viel Spinnen. Muss ich jetzt der noch helfen da? Nein, lass sie einfach so was machen, die macht AOE, die wird mit den Spinnen fertig. Kannst einfach zuschauen. Jetzt kannst du einfach looten. Okay, ja. Zuschauen und looten. Das ist ja voll geil. Mach sie fertig, Vor allem, liebe Abigail. Jetzt wird sie dann gerade noch Mach sie stärker, fertig. Weil jetzt kommt die Dämmerung, dann kommt sie noch mehr Schaden über. Und wie sehe ich, wie lange es die überlebt? Ja, das siehst du nicht, das merkst du, wenn sie stirbt. Aber ich finde es echt einer von der besseren Charaktere. Ich spiele auch sehr gerne mit der Wendy. Ich sammle da mal die Spinnen jetzt ein, die sie mir da gegeben hat. Unbedingt, ja. Und das Monsterfleisch brauche ich auch. Alles, alles. Hey, ist ein Survival-Game, da sammelt man immer alles. Wieso kann ich? Ah, da. Ja. Gut. Nimm jetzt das Spinnenteil da mit. So, gut. Okay. Nice. Nice. Sehr schön. Aha, ich habe immer noch keinen Feuerstein und kann immer noch keine Angst machen. Komm, liebe Frau, komm wieder zu mir, ja. Gut. Ich sollte schnell etwas essen. Vielleicht nicht gerade das Monsterfleisch, hä? Das wäre von Vorteil. Gut. Kommt's da? Gehe ich da durch? Wo sind wir daheim? Scheibe, ich habe unser Daheim verloren. Das hast du auf der Karte gesehen. Ja, ah, da hinten ist es. Die bei dir, die muss runter, nicht rauf. Okay, gut. Weil ohne Axt kann ich nicht so viel machen, außer Gras. Jetzt hätte ich fast gesagt rauchen, aber ich habe natürlich gemeint sammeln. Aber zum Gras rauchen brauchst du einen Feuerstein. Stimmt. Also du bist Ich bin voll recht. aufgeschmissen. Da hat es noch ein bisschen Gras. Hey, und ich habe ewig. Ah doch, da einfach dem Weg folgen, dann komme ich schon richtig. So, Also das soll mit ich den Zweigen haben sie echt anders gemacht. Das finde ich voll scheiße. So. Was haben sie anders gemacht? Mit diesen Zweigen, die fallen da von diesen komischen teuren Bäumen runter. Aber du kannst gar keine Zweigfarm mehr bauen. Finde ich nicht gut. Ich gehe mal schauen, ob es noch irgendjemand Hasen hat. Sieht man eigentlich nicht, ob die Fallen. Ah, dort sind unsere Fallen. Mal, man sieht es. Okay, ist gut. Gut, also ich brauche in dem Fall von diesen Feuersteinen. Kann ich nur die Hälfte aufnehmen oder ablecken? Wahrscheinlich nicht, hä? Ich weiß nicht, wie ist Teil gegangen? Ich weiß gar nicht. Mit Shift oder so? Wo habe ich es jetzt Kannst du eigentlich da? ausprobieren, ist ja schon eine Weile her. Jetzt habe ich Shift gedrückt und jetzt sind sie irgendwie verschwunden. Vielleicht im Ist nicht Rucksack gut. rein. Ah ja, tatsächlich, hast recht. Also Shift ist es nicht, ist im Rucksack. Dafür wird mehr Wissen benötigt. Nein, ich brauche eine Axt. So. Du, soll ich in dem Fall da mein Zeug auch mal hinlegen? Zum Beispiel die Seide, die ich gefunden habe. Oh, wir brauchen da vielleicht noch ein bisschen Feuer. Hä? So. Ja, also eigentlich, wir lagern tun jetzt einfach mal all das Müll, den wir eh nicht brauchen können. Oh. Ich tue das Monsterfleisch mal Kann sein, dass kochen. du ein bisschen labile psychische Gesundheit hast, weil da unten kommt eine Geisterhand. Nein, eigentlich bin ich recht gut zuweg. Ich weiss nicht, was du hast. Mal, du bist Ich bin psychisch recht angeschlagen, gut. weil du hast ja den Geist geboren. Nein, das ist ein Seil. Das ist ein Fall, das ist eine Illusion. Nein, jetzt ist wieder die Hand gekommen. Ja, aber ich habe keinen Hunger, 143 Gesundheit, psychische, also ich weiss nicht. Da, nimm mal da das Zeugs. Den Pilz kannst du noch haben. Ja, aber iss doch den. Das ist ein grüner Pilz. Ja, Dann isst der, das stellt deine Gesundheit wieder her, die psychisch. Okay. Ich habe zwar das Gefühl, ich sei psychisch gesund, aber Also ich bin bei 190 von 200, bei mir kann es nicht sein. Ich bin bei 158. Das langt. Mehr muss ich nicht haben. Ja, das kann sein, dass es schon lange für die Hände, die da in der Nacht kommen. Ja, ich tu jetzt mal Holz hacken. Oder Scheiße sammeln. Wo finde ich Scheiße? Überall auf der Welt. Nein, jetzt, ich habe eine Buffalo-Herde gesehen, und zwar im Osten. Dort hat sich irgendwie so einen kleinen. Also, das ist scheiße. Ja, viel hat es dort nicht. Ja, also weißt du, es kommt darauf an, wie du Karten hast, wenn du sagst Osten. Ich habe sie noch so, wie sie am Anfang war. Ja, ich habe doch keine Ahnung mehr, wie es am Anfang war. Ich gehe einfach mal da nach links. Aber wirklich, nein, das ist falsch. Wir können jetzt nach rechts sagen, aber es bringt ja nichts. Aber schau doch mal auf der Karte, es hat irgendwo so einen Zipfel aussen, richtig diesen Bienenstöck. Dort Ah, hat so dort oben. so einen Ja, kleinen, leck, ganz, mir, das ist ja weit oben. Dort hat es ganz einen kleinen Streifen, wo so. Was ist das, orange oder gel ist? Da hat es auch noch Waschbären. Ja. Die machen aber keine Ich weiss Scheiße. wo. Ja. Ist gut. Soll ich mal dort hingehen? Ja, Also, geh mal ein bisschen Scheiße graben. Dann gehe ich am besten querfeldein. Den Weg noch. Das ist gut. Und unterwegs sammle ich noch jeden Zweig ein, den ich kann. Ja. Also ich weiss nicht, was du gemacht hast. Da hat es so viele Zweige, die hast du alle liegen. Nein, die fallen immer wieder von diesen Bäumen runter, habe ich den Eindruck. Aha. Aber du kannst ja keine Farm machen in der Nähe. Das heisst, du musst jetzt die ganze Zeit wieder die halbe Welt ablatschen, um die Zweige einzusammeln. Das finde ich ein bisschen nervig. Ich finde das noch easy. Gut, dann bist du jetzt der neue Zweigpatrouiller. Ja, also weißt du, irgendwann muss man ja aus dem Haus rauskommen. Man muss mal etwas Neues. Was? Das ist wie beim Gamen. Wir Gamer verbringen Zeit nur im dunklen Keller. Wir gehen doch nicht das Sonnenlicht. Ih, Sonne. Oh shit, ich sehe gerade, jetzt habe ich doch noch Hunger bekommen. Hä? Kann man die Scheiße da essen? Die haben. Ah, da ist jetzt Scheiße, da, Scheiße, Scheiße. Eine Scheiße, zweimal Gras. Und was braucht's noch? Dreimal Gras. Für was? Also ich habe nur einisch.